Musik Chirrella gegen Serena Blutfeder Zurück ohne Halt Chirrella gegen Serena Blutfeder Dieser Zwerg steht unter meinem Schutz Er hat unseren Schatz gestohlen Er muss sterben Sterben Leidet für eure Verbrechen Ich hab euch doch gesagt, ich brauch keine Hilfe, Mädel Es sind so viele, seid ihr sicher? Haltet still Sterbt im Schatten Mächtige Schmuckstücke Glaubt ihr kein Wort? Sie sagt, ihr habt sie bestohlen Oh, naja, klar hab ich das Leidet für eure Verbrechen Ein Nachhall in der Leere Kennt ihr euch hier aus? Ich suche nach einem eisernen Turm im Zentrum eines schwarzen Sees Ihr sprecht in Rätsel Aber ich bring euch dorthin Wenn der Preis stimmt Aha! Deute Wir verfüttern euch an unsere Brut Ihr seid alle Sklaven der Schatten Wenn ihr nur Gold wollt, könnt ihr meinen Teil der Beute haben Ich will nur meine Tochter retten Also gut Vor lauter Tränen wird mein Bart noch ganz kass Das kommt genau recht Hexen schwingen! Schatten umschwingen uns Schatten umschwingen uns Schatten umschwingen uns Ich versorge eure Wunden Seht mal was ich gefunden habe Leidet für eure Verbrechen Wir sind bald gereist Nur um euch zu sehen Blähend heiß! Blähend heiß! Ihr kämpft nicht übel, Mädel. Ich bin Tevis Sturmlanze. Zu niemandes Diensten außer meinen eigenen. Ich kann weder Reichtum noch Ruhm versprechen, aber ich schwöre bei meinem Leben, dass ich über euch wachen werde. Im Osten gibt es ein Ölfeld im Schlickmoor. Die Venture Company betreibt dort einen Bohrturm. Ich verwette meinen Barb, dass das der eiserne Turm aus eurer Vision ist. Folgt mir! Untertitelung des ZDF, 2020